Was geht ab, meine Freunde? Ja, Xulu ist wieder back am Start. Ich begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video. Und zwar gibt es wieder mal einen Vlog. Ich glaube, der dritte, wenn es mich nicht täuscht. Und wir fangen wieder einmal an mit Kochen. Und zwar koche ich heute Quesadillas. Da habe ich schon ein Video dazu gemacht. Gibt es auf meinem YouTube-Channel, ist oben rechts verlinkt, glaube ich. Dann ist das dazu, brauche ich den Lauch, Philadelphia, rote Zwiebeln, Cheddar-Käse, ein bisschen Peperoncini, Oregano, Salz, Pfeffer. Dann sieht man sich, wenn ich den Lauch fertig geschnitten habe und die Zwiebeln fertig geschnitten habe. So, jetzt ist das alles geschnitten und dann kommt der Cheddar-Käse drin. Hey. Dann kommt nachher da drin Philadelphia, Salz, Pfeffer und anderes Zeug, also noch ein bisschen Peperoncini und dann wird das mit dem da durchgemixt. Checken. Und so sieht das Ganze dann aus. Wenn ich euch etwas empfehlen kann, schaut Lupin, oder wie man es immer ausspricht. Ich weiss, es kommt jetzt eine Woche zu spät, weil es ist von einer Woche rausgekommen, aber ich habe es gesuchtet, an einem Tag, und es ist eine richtig geile Serie. Kann man fast vergleichen wie White Collar oder Sherlock Holmes oder so. Ist richtig sick, meine Damen und Herren, richtig sick. Und so sieht das jetzt aus. Ich tue jetzt noch kein Olivenöl drüber, weil ich das erst am Oben mache. Genau. Und nachher kommen die in den Ofen bei 180 Grad, glaube ich, etwa so 15 bis 20 Minuten. Und dann sind die fein, knusprig und perfekt. Ja, dann sieht man sich im weiteren Tagesverlauf oder Wochenverlauf. Und so sieht das schlussendlich aus. Also, wie findest du die feine Quesadilla? Ich habe es auch nicht probiert. Ja, der easy sieht. Okay. Egal, deine Meinung interessiert mich nicht. Ja. Was sagst Wir haben geile Sicht. Nein, ist wirklich gut. Du? Ah. Und sie, wie findet sie die Quesadillas? Ah, er hat es gar noch nicht probiert. Sind sehr gut. Ja. Ich weiss, dass sie gut sind. Wenn ihr euch fragt, was ich eigentlich die ganze Zeit mache, oh warte, ich muss noch spicken. Was ich eigentlich den ganzen Sonntagnachmittag mache, ist, ich schaue eine Serie. How to Get Away with Murder, die letzte Staffel. Habe ich jetzt natürlich auch in 2 Tagen wieder durchgesuchtet. Und ich spiele meine E-Ranking-Games in League of Legends. Aber wer interessiert so etwas? Ich habe am Sonntag oben etwas gekocht. Und zwar habe ich Bigada gemacht. Und zwar habe ich dort einfach so einen Eiermatt-Teigwasser gemacht mit Parmesan, Mehl, gute Hausgewürze vom Metzger, Salz, Pfeffer, ein bisschen Muskatnuss und Mehl und dann gesehen, wie ich Bigata dann in dem Öl, Buttergeschmäus in den Broten sind und nachher haben wir noch die fertigen, sehen wir jetzt noch die fertigen Bigata. Wir haben viel zu viel gemacht, aber sie sind alle weggekommen, wir haben alle gegessen. Und dazu ist ein Rotweinrisotto gesehen. 2 hours later. Das ist ein riesen Weltuntergang, obwohl es gerade schneit einfach. Aber schaut mal unsere Bünze an hier. Sheesh. Gleich muss die Feuerwehr kommen, wegen Überschwemmung oder so. Sie sind gestern schon da gewesen. Vielleicht haben sie das ja schon gewusst. Und die Enten sind voll am Feiern. Ich weiss nicht, ob man das sieht. Dort hinten ist eine Ente. Dort. Die Arme, hey. Wow, über aussen ist grad richtig heftig Schneewetter da. Aber das Schönste ist halt schon so ein Dach. Und einfach siehst, wie der Schnee da drauf kommt. Wenn es regnet, ist es auch so sick, so ein Dach haben. Ja, mega. Jesus Christ, schaut euch das an, ey. Krank. Man kann ja sagen, was man will, aber Schnee ist schon einfach das Schönste auf der Welt. Es ist eigentlich gefährlich zum Fahren, aber ich finde es mega schön.